So, Deli, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Kingdom Come Deliverance. Und ich habe mir jetzt vorhin in der Aufnahmepause schnell ein paar Gedanken gemacht, wie ich das handhaben mit dem Aufladen und dem Ganzen. Es ist ja so, ihr werdet von mir die ersten 6 Folgen direkt bekommen. Also ich lade euch die ersten 6 Folgen direkt auf, du Giggle. Was kann ich da jetzt da noch? Mal schnell schauen. Das eine Mal hat dir nicht gereicht, wie? Wieso kann ich da jetzt nicht mehr reden? Von mir kriegst du gar nichts. Kannst das deinem Alten ausrichten. Ich sag's dir. Rühr mich an und ich lass dich in den Kerker werfen. Scheiße. Okay. Gut. Eben, über die ersten 6 Folgen habt ihr jetzt schon da oben. Die könnt ihr jetzt schauen. Nachher kommt alltag eine neue Folge. Ich würde es so machen, wenn ich da zu lange im Zeug rumeiere oder irgendwie nur muss laufen, für zu irgendetwas zu kommen, würde ich das rausschneiden, einen schönen Übergang machen und dann, wenn ihr es nicht verpasst, ich versuche, so kurze Let's Plays wie möglich zu machen. Einfach immer so, dass es der Story nicht schadet. Also ich werde keine Konversationen verpassen, aber langweiliges Umfarmen und so werde ich euch ersparen. Was kann ich hier? Darf ich hier rein? Ah, Händlerin. Viel Okay. Glück und Gesundheit, Heinrich. Kamille. Was klauen machen wir nicht. Wir sind ein anständiger Bürger. Der Walliser, glaub, macht das mal noch in einem Stream. Der ist sicher nicht anständig. Okay. Jetzt müssen wir noch schauen, wie wir jetzt zu diesem Zeug kommen, irgend auf eine Kuhart. Und das ist auch so etwas, es erklärt einem nicht grossartig, wie man das machen kann. Questlog. Neben. Das sind Hauptquests, also das ist eine ganze Questerei, okay. Die Axt, den Hammer und die Nägel auf andere Weise, ja, das heisst klauen, okay. Das ich darf mir natürlich jetzt nicht sehen. Jetzt ist dem sein Tagesablauf natürlich, weißt du was, die Axt, die klaue ich dir jetzt gut, im Fall. Du siehst. Nimm sie, nimm sie! Kommt er schon wieder? Komm, nimm sie! Nimm sie! Wenn du etwas stillst, lass dich nicht dabei verwutschen. Auch die Beute zu verkaufen ist nicht ganz einfach. Du kannst vielleicht unbemerkt Äpfel verkaufen, aber wenn du etwas Wertvolles verkaufst, dann wird Alarm geschlagen. Das ist etwa so Kurzfassung. So. Okay, dann gehen wir mal zum Vater. Das, zum Beispiel das schneidet jetzt nicht raus, das ist jetzt schnell genug gewesen. Hallo, Dad. Mal schauen, was er meint. Wenn wir auf die Schnur bekommen. Oh nein. Ah, shit. In dem Fall müssen wir zuerst Nägel und alles zusammen auch noch haben. Ah, flucht. Oh, aber die Axt kann ich nicht einfach da... Kann ich die Axt jetzt einfach an einen Ort her tun? Kann ich die da zwischenlagern? Geht das? Weil wenn der mich dann verrutscht und der weiss dann haargenau... Moment mal. Questgegenstände. Was ist jetzt da drin? Was? Wo ist die Axt her? Axt. Fallen lassen. Okay. So, die bleibt da, he? Das ist gut. Perfekt. Ich liebe das Spiel schon jetzt, kann ich sagen. So, jetzt gehen wir da nochmal runter. Das ist jetzt etwas, was ich rausschneide. Und tschüss. Und da sind wir wieder. So. Eben, jetzt hat er noch die huren Nägel. Jetzt ist er weg. Jetzt sucht er seine Axt, jetzt kann er nicht mehr Holz hacken. Es ist so geil, jetzt hat er etwas anderes müssen machen. Das ist aber so, wenn man etwas verändert in der Umgebung oder für jemanden verändert, dann passiert eben genau das, was jetzt ist passiert. Ich gehe jetzt mal davon aus, da, look, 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 da läuft rum. Ich habe nichts gemacht, hau ab. Geh weg. Geh weg. Grusiger Hund. Wo hat er die huren Nägel her da? Scheissdreck. Wo hat er echt die Nägel? Komm. Nur die Nägel da, komm. Schöne Holzschitteln. Das ist verdammt geil. Der. Blöd, hä? Deine Axt ist weg. Es tut mir wirklich leid, aber du bist ein Arsch. Ich tue dem seine Hütte. Giele. Himmel, pass auf, wo du hingehst. Vielleicht helfen sie mir. Hey, vielleicht helfen die mir. Oh nein, die helfen mir jetzt sicher nicht, weil ich nicht bei mir gegangen bin. Deutschen. Das ganze Haus ist voller Scheiße. Ja, aber hoffentlich verpfeift uns Hans nicht, dieser Scheißkerl. Oh, Lass eben, ihn doch zum Glück sind wir nicht dabei pfeifen. gewesen. Was können Sie denn schon groß tun? Nur weil wir ein bisschen Mist geworfen haben. Ein wahres Mich einsperren? Wort. Den Deutschling kann sowieso keiner gut leiden. Ah, okay. So, dem Deutschen haben wir es gezeigt. Jetzt ist der Nächste dran. Noch eine Abreibung? Ha! Bin dabei. Kuhne schuldet meinem Vater Geld, aber er will nicht zahlen. Also muss ich es aus ihm rausschütteln. Erinnerst du dich, als du keine Zeit hattest, uns mit dem Deutschen zu helfen? Ja, Tja, genau. jetzt haben wir auch keine Zeit. Ich bin zu wenig stark. Das wird nichts nützen. Oh, das ist jetzt genau das. Er hat der Cole. Eben, gesehen, das ist schon. Das ist Wahnsinn. Das ist nur nicht einmal eine Viertelstunde her. Also, jetzt müsst ihr wie nicht mehr. Ich bin echt so überwältigt. Ich finde es der Hammer. Es ist einfach. Es ist viel ausgeprägter als in anderen Rollenspielen. Wahrscheinlich. Wenn ich den jetzt prügle, die verlieren total. Ich verliere. Soll ich ihn prügeln oder verliere ich echt? Was soll ich? Soll ich glaube, ich probiere mal ein bisschen, weil ich weiß nicht, was er für Stärken hat. Er kann gerade so gut ein Eis haben im Kampf. Du willst es dir nicht mit mir verderben, Matthäus. Mit dem Saufbold mag ich alleine nicht fertig werden, mit dir allerdings schon. Seht ihn euch an, den Scheisse, edlen jetzt Herrn. bekomme ich wieder auf Wo den war er Sack. denn, als seine Freunde Hilfe brauchten? Und jetzt droht er uns? Lass gut sein, Heinrich, sonst tritt Fritz dir in den Arsch. Der Arschlöcher. Okay. Okay. Was zum Teufel? Okay, gut. Geil. Drei Kollegen weniger. Ich habe mich so gut gewaschen, wie es in einem Trog geht. Oh nein, jetzt muss ich dem. Oh, Scheisse. Flucht. Giele. Verpetzt er mir jetzt vielleicht auch noch gerade, oder was? Wo ist der? Oh nein. Ah, ich muss in die Hütte, komm. Ich muss da in die Hütte. Ich muss in die Hütte. Irgendwie muss ich da rein. Ich habe keine Ahnung wie. Schloss knacken schwer. Nein, das sicher nicht. Ah, fuck. Läuft der auch wieder weg da? Kann ich mit dem reden? Soll ich oder soll ich nicht? Soll ich? Ich soll. Das eine Mal hat dir nicht gereicht, wie? Okay, gut. Du erzählst genau das Gleiche, ist gut, okay. Jetzt ist das natürlich doof, weil jetzt ist mir da hier im Weg. Aber vielleicht können wir jetzt schnell eine andere Quest fertigstellen, wer weiß. Hey, hey. So. Und zwar. Also das kann ich jetzt natürlich auch nicht. Jetzt muss ich das auch klauen, oder was? Ah, Hammer und Nägel. Ah, Scheiße. Gibt's ja nicht. Ah, das ist jetzt ganz doof. Holt Barrierstange in der Burg ab. Okay, Barrierstange zuerst erreichen. Gut, wir sehen es gerade wieder. Das schneide ich ja wieder raus. Und dann wisst ihr ungefähr, wie das da hier so läuft. Und tschüss. Da sind wir wieder. Reden wir da mit dem Janek. Gott sei mit euch. Und mit dir, Heinrich. Wie geht's dir? Geht euch das? Das nimmt mich schon Wunder. Nun, könnte besser laufen. Kuhne schuldet uns Geld und will nicht zahlen. Dieser Saufkopf? Mit dem wirst du es nicht leicht haben. Was hast du vor? Weiß ich noch nicht, aber ich habe das Gefühl, es wird nicht rund laufen. Stimmt wohl. Kunesch wird auf nichts anderes hören als die Peitsche. Gib auf deine Zähne acht. Ja, super. Oder Deutsch da, der Kegel, Ich war den tun eben wir auch im noch erwähnen, Wirtshaus. schnell. Der Deutsche zerriss sich über den König das Maul und meinte, Sigismund sollte König sein. Der Bastard! Eines Tages schlägt ihm einer die Zähne ein, wenn er nicht die Klappe hält. Wegen der Parierstange muss ich jetzt noch Vater schickt vornehmen. mich. Wir schmieden Herrn Ratzis Schwert und der Kämmerer hat die Parierstange. Vater ließ sie in Sasau gravieren. Ja, hier ist sie. Der Kämmerer gab sie uns. Haben Sie angesehen. Hervorragende Arbeit. Sowas Feines habe ich noch nie erblickt. Kannst kaum erwarten, das Schwert zu sehen. Verpfusch es ja nicht. Wann Nee. habe ich jemals etwas verpfuscht? Wo soll ich anfangen? Ah, sei still und gib das her, sonst reiß ich dir heute Abend den Arsch auf. Alsbald, werter Herr. Großartig. Ach, zu schade, dass ich das Schwert nicht behalten kann. Tja, ich muss los, damit wir heute Abend fertig werden. Viel Erfolg. Wir sehen uns später in der Schenke. Auf jeden Fall. Heute geht das Bier vielleicht sogar auf mich. Sehr cool. Das ist auch nicht gar nicht gewusst. Das sind ja hure freundliche Typen. Ich habe die zuerst, letztes Mal die einfach angegriffen und die sich haben mir kaputt geschlagen, als ich da meine Sachen ausprobiert. Okay, jetzt gehen wir nochmal dort zum Häuschen runter. Bis nachher. Tschüss zusammen. Was mir da auffällt, ist, dass hier Gesetz und Ordnung irgendwie nicht ganz so funktionieren, wie sie müssten. Okay, jetzt müssen wir schnell schauen, was ist das ist sicher in der Hütte innen, sehe ich. Weil Holz hacken kann er jetzt nicht. Ich bin vielleicht ein bisschen doppelt. Ich hätte vielleicht zuerst... Was kann ich stehlen? Was? Oh nein, das ist fast super. Sich waschen. Wir mal schauen, ob er drin ist. Ich weiß nicht. Sieht aus, als wäre er nicht da. Hoffentlich kommt er nicht rein. Shit. Eine verschlossene Truhe. Ich bräuchte einen Dietrich, um sie zu öffnen. Fritz könnte einen haben. Okay, gut. Geht wieder raus. Vielleicht sieht er sich nicht. Das ist Fritz. Aber Fritz hat mir jetzt nicht mehr gern. Jetzt gibt er mir keinen Dietrich. Oh, das ist doch ein Mist. Also das nächste Mal muss ich etwas... Ihr seht, das ist sehr komplex. Wenn wir mal schauen. Fritz, wo ist der? Kann ich da zoomen? Oder nicht? Wir haben noch ein bisschen viele Sachen offen, jetzt sehe ich das Zeug nicht. Ja, noch gut, okay. Ja. Ich suche mal den Fritz und dann sieht man sich dann wieder. Tschüss! Was? Was? Also, ich habe jetzt im Fall den anderen gesucht. Da. Ja. Die gesucht. Und ich weiss verdammt nochmal nicht, warum es der jetzt tot ist. Ernsthaft nicht. Ich habe keine Ahnung, ich habe wirklich nichts gemacht. Ich komme daher und er liegt einfach da tot am Boden. Ich habe überhaupt keinen Plan, was mit dem ist passiert. Scheiße. Aber er hat gar nichts, sicher gar nichts. Wenn ich jetzt den abziehe und das merkt einfach einer, ich weiß nicht. Das muss ich jetzt heute, sorry, jetzt muss ich das, das muss ich melden. Ich muss das melden. Ich muss es sicher melden. Jetzt der andere, der Fritz, gesucht, aber der sich hat einfach, den hat nie gefunden. Hallo, Tote, Hilfe! Ja, no, okay, gut, in dem Fall die da wahrscheinlich. Ah, sie sind. Wo ist der Fritz? Komm Fritz, bitte! Hey! Es gibt da eine verschlossene Truhe, die ich öffnen muss. Im Ernst? Ist dir ehrliches Handwerk nicht mehr gut genug? Nein, Oh, nichts dünkt. dergleichen. Es ist so, jemand hat etwas, das ihm nicht gehört. Und ich möchte es wiederhaben. Ja, nein, sie sicher das Gefühl, ich hätte ihn umgebracht. Wenn du das sagst, geht mich sowieso nichts an. Hier, du kannst ein paar Dietriche haben. Aber falls du erwischt wirst, die hast du nicht von mir. Nie von dir gehört. Danke, Kumpel. Oh, cool. Jetzt habe ich ihn eben doch gefunden. Okay, ich bin das dann auch nicht gewesen, im Fall. Ich bin es wirklich nicht gewesen. Ich habe den nicht umgebracht. Aber das weißt du ja gar nicht, weil du das nicht hast gesehen. Irgendeiner hat jetzt dort. Fuck. Salut. Joel, sorry, wenn ich schnell in dein Haus einbreche, während dem, was mich keiner sieht. So. Ja, ich weiß, aber das interessiert den ja nicht mehr, liegt jetzt dort am Ranzen. Ja, ist super. Oh Gott, okay, jetzt Achtung, Schlösser knacken. Zeigen Schlosstränen, das ist etwa immer das Gleiche. Was? Hilfe. Okay. Oh, das ist hure schwierig. Oh! Nein. Oh, shit, das ist schwierig. Leck mir am Arsch. Hey, und die andere rein. Oh, das ist hure. Oh, das ist krass. Leck mir. Leicht. Oh, was? Okay, bis näher. So, ich hoffe, er gibt mir noch mal ein paar Dietriche. Einfach genug, bitte. Nein. Fritz. Fritz. Gib mir Dietriche. Bist so gut. Hey. Hey, pass auf. Dich merke ich mir. Ja, du hast mir... Was? Du hast mir vorhin Dietriche gegeben, du Hobasch. Nein, jetzt habe ich keine Dietriche mehr. Komm nicht in das Schloss rein, das geht's doch nicht. Jetzt ist sicher alles fehlgeschlagen. Alles total. Fuck, ist das hart. Das ist immer noch offen. Okay, Ich habe wirklich keine Dietriche mehr. Das gibt's ja nicht. Ich weiß nicht, wie schlau es ist, wenn ich jetzt jedes Mal da durchlaufe. Keine Ahnung. Naja. So. Und ob ich das schaffe oder nicht? Eine verschlossene Truhe. Ich bräuchte einen Dietrich, um sie zu Sehen wir in der nächsten Folge. Fritz könnte einen haben. Ich wünsche euch einen schönen. Merci vielmals, habt ihr zugeschaut. Wir erfahren sicher gleich, warum es der andere tot ist. Nein, nicht zutun, ich würde es gerne auftun. Ja, da bin ich schon ein bisschen verklopft, wo der da tot am Boden liegt. Aber ja, noch okay, was soll's. Ich versuche nochmal ein paar Dietriche zu ergattern unterdessen und wünsche euch nicht vergessen, das Geekstübli ist auf Facebook, auf Twitch, auf Instagram, auf... Ach, ich weiss der Teufel, überall, wo man sich vorstellen kann. Das seht ihr alles in der Beschreibung. Wenn euch das Video gefallen hat, freuen wir uns über ein Däumchen gegen oben. Wenn ihr es noch nicht abonniert habt, macht das für coolen Schweizer Geek-Content, Gaming, Film, alles Mögliche und ganz viel anderes Zeug, Podcasts etc. Wir freuen uns auf euch. Danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.